Hoi zämme, hi everyone. Happy New Year, e guets Neues. Ich freue mich sehr, dass für mich das Jahr tatsächlich mit einer Überraschung anfängt, nämlich dass gestern der Betrag über 11.000 Franken gestiegen ist und das Ziel von meinen 9.999 erreicht ist. Jetzt sind es gerade noch 3 Stunden oder so, oder 4. Ja, bis um 4:30 geht es noch. Wenn du noch irgendetwas willst dir sichern oder vor lauter Freude, dass es gelingt, noch etwas willst in den Topf werfen, dann freue ich mich sehr. Und du hörst dann in den nächsten Tagen von mir, wenn das Ganze abgeschlossen ist. Es geht ein paar Tage, bis ich dann von We Make It alle Informationen habe und kann anfangen, mich mit euch in Verbindung setzen. Wegen der Belohnungen. Die CD wird ja erst in ein paar Monaten hergestellt. Zuerst muss ich noch alle Aufnahmen fertig machen und von dem her geht es auch noch ein Zeitchen, bis die Belohnungen eingelöst werden können. Ich freue mich auf die Zeit, du hörst von mir. Danke vielmals. Ich poste alle morgen noch mal etwas da.